Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. O. Metallschrott. Eine Palette. Wir schauen mal hier weiter. Sag, haben die den Wolf noch hier herin? Nee, oder? Glaube nicht, oder? Keine Ahnung. Wir werden's sehen. Toll. Hört sich aber wirklich so an, als hätten die Entwickler hier noch eine Idee eingebaut. Naja. Oder soll das einfach nur die Atmosphäre ein bisschen beklemmender wirken lassen? Was ist hier? Hab ich schon. Wurscht. Ein Safe. Danke. Ja, wir müssen sowieso weit ausräumen, bevor wir den Damm weiter erkunden. So. Ja, sorry, ich bin eben gerade ein bisschen ruhiger. Ich mein, der Damm klingt ja aber auch geil. Wenn ich das mal so sagen darf. Haben sie aber gut eingefangen. Toll. Na klar, Mädchen. Jetzt darfst sauer werden. Aber bevor wir hier noch weiter in den Damm vordringen, werden wir die Madame mal ausleeren. Oder soll ma komplett? Ne, ich brauch aber nicht immer alles mitnehmen. Das ist halt die nächste Sache, ne? Sehr gut. Dieses Geräusch im Hintergrund, was ihr da hört. Wisst ihr, an was mich das erinnert? An Diamond City in Fallout 4. Was ist hier? Ach so. Aha. Ja. Ich hasse es. Wo ist eine Waffe? Hier war ich schon. Ja, natürlich, am Scheißhaus würde ich zuerst schauen. Ah, Durscht hat sie, siehst. Geil. Geil. Oh, ein Brecheisen. War ein sympathischer Mann. Oder Frau mit dem Brecheisen am Scheißhaus. Wanderstiefel. Aber ich hab dafür keinen Platz mehr. Wir müssen sowieso ausleeren, bevor wir weitergehen. Was sagt die Uhr? Ah, hier geht's rauf, runter. Okay. Dann räumen. Was ist hier? 45 Minuten. Ja, wo lege ich das hin? Weißt was? Hierher. So, hier ins Eck. Sehr gut. Dann, trink mal was, Mädchen. Denn wir sind hier noch nicht fertig. Sag einmal. Weg. Die Filme, warte mal. Wie macht man das? Wo war denn das jetzt? Lass ma eines hier. Das lassen wir hier. Brauchen ma derweil nicht, haben ma eh da genug. Die Tee nemmen ma nur eine Partie mit, das können ma gleich essen. Oh, okay. Beantwortet auch einiges. Weißt was? Boah. Noch besser. Nemmen ma nur eines mit, derweil. Ja, weißt was, lassen ma auch da. Keine Ahnung, warum ich das alles immer mitschlepp. Frag mich bitte nicht, ich weiß es nicht. Weißt was? Die lassen ma hier. Zunderbündel, da haben ma das auch dabei. Was haben ma hier noch dabei? Das ist alles im guten Zustand. Ja, und der Rest wiegt eben. Was soll ich machen? Ja, das lassen ma so. Perfekt. Nötigenfalls kommen wir hier zurück, wenn wir von dieser Seite, warte mal, hier gibt's ja noch Büros. Wo sind die? Was ist das? Toiletten? Keine Ahnung. Okay, hier können wir nicht raus. Von hier sind wir gekommen. Und hier soll ich was finden. Ich sollte aufhören, alles mitzunehmen. Das ist mein größtes Problem. Weißt, das ist so eine alte Fallout-Manier. Ich bin eigentlich nur reingekommen wegen einer Waffe. Aber irgendwie scheine ich hier Pech zu haben. Nein. Schau, und immer wieder pack ich zu. Sehr geil. Ja. Wenn wir hier die Waffe jetzt nicht finden, dann weiß ich leider nicht mehr, wo ich noch suchen soll. Brauchbare Kampfhose. Das ist mal eine Ansage, wie man heutzutage so schön sagt. Aha. Wir müssen hier unsere Ausrüstung wieder reparieren. Ich weiß echt nicht mehr, wo ich noch suchen soll. Nur ich will mich im Internet nicht informieren. Und das ist mein größtes Problem. Na komm, irgendwo wird doch wohl die Waffe sein. So ein schöner Mist. Oder bin ich an der jetzt schon 30 Mal vorbeigelaufen? Was ich nämlich mittlerweile eher glaube. Ich mein, stimmig und atmosphärisch ist dieser Damm ja schon. Mittlerweile weiß ich nicht mehr, wo ich suchen soll. Da wieder keine Batterie. Mensch, ist das herrlich. Den Charakter nicht mehr sudern und jammern hören. Ach, weißt, ich feier das grad ein bisschen. Toll. Und wieder ein Eintrag ins Buch, der Weg war umsonst. Geil. Alter Verwalter. Kleidung. Wart, wir räumen noch mal aus. Ah, das kannst du hier nicht öffnen, okay. Wo ist diese Waffe? Schade. Wart a bissel, ich hab ne andere Idee. Wie spät ist jetzt? Mittag erst. Ich weiß zwar nicht, für was ich die immer aufheb, aber wird schon seinen Grund haben. Gut. Boah. Brauchen wir die alle? Egal, was wir haben, das haben wir. Ich mein, weißt, es fehlt ja etwas. Sonst würd ich schon im Überfluss schwimmen. Turbinenraum. Da muss es noch tiefer reingehen. Irgendwas habe ich übersehen. Irgendeine Abzweigung. Weil ich weiß, dass wir nicht bei der Turbine waren, aber wo ist die nochmal? Ma, ist die geil. Legen wir derweil ab. Fuck, bist du deppert? Oh, alter Verwalter, ist die geil. 10 % Schutz. Ja, das ist mir wurscht. 29 % Schutz. Alter Verwalter, ist die geil. Wart a bissel, wo ist denn diese eine Hose? Brauchbare Kampfhose. Die kann ich mit Stoff reparieren, aber ich zieh die Kampfhose an. 1,2, 1,08. Anziehen. Ablegen. Alter Verwalter, also Mädchen, wow. So, Madame hat Hunger. So. Ich hab hier irgendwas übersehen. Aber was, weiß ich nicht. Was ist noch zu essen dabei? Boah, viel zu viel. Weißt was? Die legen wir ab. Die legen wir ab. Die legen wir ab. Das nehmen wir mit. Ja, die Pfanne können wir derweil hier lassen. Die lassen wir hier, da ist eh keine Batterie drin. Das Buch lassen wir hier. Zum Essen reicht das, 22 Kilo. Haben wir irgendwo einen Stoff oder irgendwas, was wir zerlegen können auf die Schnelle? Hier. Wo war denn das jetzt? Hier, glaub ich. Nein. Hier. Okay. Können wir uns auch noch eine Fackel herstellen. Sehr gut. Nutzen Satz. Anzünden. Irgendwas habe ich noch übersehen. Kontrollraum, Turbine. Bei der Turbine waren wir, glaube ich, noch nicht. Genau. Klar. Wolf tot. Ach du Heilige. Jetzt weiß ich endlich, was die sprichwörtliche Suche nach der Nadel im Heuhaufen ist. Wart a bissel. Ah, das ist schon angenehmer. Was ist hier? Nichts. Mehr als ich gedacht habe. Weißt, in so vielen Dingen schwimmen wir glatt im Überfluss. Ah, nehmen wir mit. Oberen Damm verlassen. Okay, hier will ich aber nicht weiter. Ich suche etwas, ich suche etwas, ich bin verzweifelt. Toll. Gibt's hier noch Büros? Ah, vielleicht ist hier was. Na, ich riskiere hier nichts. Mal hier entlang. Ist das mal. Oh. Den hätte ich jetzt fast übersehen. Magnesiumfackel. Nur ist halt jetzt die große Frage, wie komme ich da rein? Da muss es einen Weg rein geben. Oder waren wir da schon drinnen? Ich weiß es nicht mehr. Oh. Hier ist auch nichts. Ah. Das habe ich noch nicht gesehen gehabt. Tja. Wir haben ein Problem. Wo ist die Waffe oder wo sind Waffen? Sag mal, kann ich... Nein. Was ist hier entlang? Auch nichts. Naja, Hauptsache eine Orangenlimo steht in der Gegend rum. Ganz allein. Wart a bissel. Hier sin ma grad rauf. Hier waren ma schon. Ja, das ist die sprichwörtliche Suche nach der Nadel im Heuhaufen. Okay, nehmen wir das mal mit. Wo war denn jetzt der Ausgang? Hier. Das hab ich mir schon 30 Mal angeschaut. Ruheraum. Nö, hier ist nichts. Traurig. Ah, da waren wir schon. Ja, aber ich hab leider keinen Schlafsack dabei. Wir müssen also in diese eine Hütte rüber. Kotzt mich an. Achso, jetzt hab ich die hier stehen lassen. Ja. Wir marschieren in diese eine Hütte rüber. Bevor es Nacht wird. Kotzt mich das an. Wieder Zeit vertrödelt. Naja. Das meinte das Spiel mit oberen Damm verlassen. Da kommen wir hinten raus. Ja, aber heute nicht mehr. Nö, heute nicht mehr. Wir brauchen eh Tee. Und unsere Kleine braucht eh Arbeit. Was ist eigentlich hier rüber? Ich glaub, hier ist ein Ausgang. Irgendwo hin. Was hat denn da jetzt so gepfaucht? Ah, genau, das war die Hütte. Da wollte ich her. Sehr gut. Okay. Naja, aber so unerfolgreich war das Ganze ja gar nicht, ehrlich gesagt, weil Kampfhose und so weiter. Ja. Und nein, ich werde mich nicht informieren, wo ich die Pistole jetzt finden könnte oder das Gewehr. Das ist nicht meine Art. Ich möchte das Spiel schon lernen, während ich es spiele. So. Oh. Muss ich mal schauen, haben wir überhaupt einen? Ja, wir haben zwei. Na gut. Wir sehen uns das nächste. Mal wieder. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Long Dark. Wart a bissel. Nein, du bleibst jetzt noch ein bisschen da. Ein paar Minuten. Aus einem einfachen Grund. Aber du, essen will sie. Wie immer halt, ne? Ach, ist das schön, ich hör sie nicht mehr. Ist das mal. Weißt du, weil dann kann ich sie jetzt mal 12 Stunden hinlegen. Mal alles raus. Boah, ist das geil. Ist das geil. Okay. Okay. Zum Reparieren haben wir dabei. Ja, ich muss ja noch ein bisschen was tun lassen, weißt? Sonst wird der Madame langweilig. Sehr gut. Ich warte eigentlich nur mehr, bis auftaucht, weiß ich nicht. Ja. Jetzt sind wir mitten in der Aurora. Das ist gut. Das ist sehr gut. Oh. Und jetzt legen wir sie hin. Sehr gut. Jetzt zahlen sich auch die 12 Stunden aus. Ah, herrlich, herrlich, Pup, herrlich. Okay, wir sehen uns das nächste Mal wieder, wenn es heißt The Long Dark und die verzweifelte Suche nach einer Waffe. Genau. Pfad auf Fladen, so schaut das ganze Teil aus. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen einen Spaß hier. Baba derweil. That you're grieving.